Du darfst nicht positiv sein Du darfst nicht Du darfst nicht tante, Du darfst nicht tusten Du darfst nicht ins Yoga, Du darfst nicht mit Tränen Du darfst nicht in den Zug ohne Maske Du darfst nicht in den Musen, Du darfst nicht in den Schmusen Du darfst nicht ins Rösti, du darfst nicht ins Disco, du darfst nicht ins Kino oder ins Theater, du darfst nicht in die Bibliothek, du darfst nicht studieren, du darfst nicht positiv sehen, du darfst nicht. Du darfst nicht losen, du darfst nicht lesen, du darfst nicht schnufen, du darfst nicht schaffen, du darfst nicht kaufen, du darfst nicht brüllen, du darfst nicht lachen, du darfst nicht essen, du darfst nicht schiessen, du darfst nicht leben, du darfst nicht sterben, du darfst nicht in Sorg, du darfst nicht in Friedhof, du darfst nicht in Himmel, du darfst nicht in Töl, was ist schlimmer? Du darfst nicht, positiv sie, darfst nicht, darfst nicht, positiv sie, darfst nicht.